. . . Es ist gestrahlt. Ja. Schön. . . . Hey, I think I'm drowning, Asphyxiated. I wanna break the spell that you've created. You're something beautiful, I got prediction I wanna play the game, I want my friction You will be the death of me Bury it, I won't let you bury it I won't let you smother it I won't let you murder it When our time is running out When our time is running out You can't bullshit on the ground You can't stop it in streaming out La, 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 la Box on! Oh, I'm all over, yeah I won't let you run away Running out When all time is running out You can't push it Oh, yeah, yeah, yeah Oh, yeah, yeah Oh, yeah Hi! Hi! Hi, wie heißt du? Hi, ich bin Sabine, ich bin 26 Jahre alt und komme aus Wirscheid im schönen Westerwald Schön, Hammer! Hi Sabine! Und was machst du so beruflich? Ich arbeite als Erzieherin in einer Nest-Gruppe Cool Genau, also mit den ganz Kleinen Wie alt sind die denn bei dir? Von 1 bis 3 Oh! Ja, die ganz Kleinen Okay, noch so richtig mit Wickeln und so? Ja Cool, ähm, Sabine, ich fand's gut, ich fand's eine solide Performance Ich fand's von der Band aber fast ein bisschen stärker als von dir Ähm, ich weiß nicht, wie viel Erfahrung du hast auf der Bühne? Ein bisschen, aber nicht so Ein bisschen? Für mich bist du da so ein bisschen untergegangen Und darum hab ich nicht gebuzzert, aber ich wünsch dir alles Gute auf deinem Weg Okay, aber dankeschön Trotzdem toll, danke Alles Gute Vielen Dank und äh, ein riesen Applaus für Sabine Dankeschön Ich kenne mir die X5 Ich kenne mir sehr lange